der geilste Geburtstag, Alter. Jo, Adi, ich habe eine kleine Frage. Und zwar, hast du Lust, wieder mal einen Roadie zu machen? Unser erster ist ja schon komplett escalated, aber irgendwie finde ich es nice. Es wäre Zeit für nochmal einen. Es wäre chillig. Was meinst du, wärst du dabei? Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Eu vou cantar com muita alegria. Vou apresentar essas baianas da Maria. Es ist wieder passiert. Der Can und ich sind wieder auf einen Roadtrip gegangen. Ihr wisst ja, der Can und ich waren schon im Herbst auf einem Roadtrip und der ist komplett eskaliert. Jetzt haben wir gedacht, wir machen einen zweiten Roadtrip und auch der ist wieder eskaliert. All das, was in diesem Video hier passiert, ist alles in nicht weniger als 24 Stunden passiert. Aber fangen wir doch einfach von vorne an. Weil für einen Roadtrip braucht man ja ein Auto. Und letztes Mal sind der Can und ich mit einem alten Büsschen gegangen. Aber das Mal habe ich denen gedacht, frage einfach mal Seat an und frage, ob sie mir nicht ein Auto geben für einen Roadtrip. Seat hat geantwortet und hat mir nicht irgendein Auto gegeben. Seat hat mir den neuesten Seat Tarraco gegeben. Das ist der SUV von Seat. Zum Zeitpunkt, wo wir den Roadtrip gemacht haben, ist das Auto noch nicht mal im Verkauf gewesen. Dann bin ich also das Auto abholen. Ich hoffe, ihr hört, wir windet ein bisschen. Ich bin jetzt hier in einem Dorf namens Schinznach-Bad. Irgendwo. Ich weiss nicht genau, wo das ist. Ich bin 2 Stunden zurückgefahren und es windet übel. Was ist da los? Aber ich bin gehypt aufs Auto und das kann ich jetzt abholen. Auti, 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 Auti. Wo ist mein Auto? Wow. Okay. Wow. Alter, ich sag nur, was ist das für ein Spaceship? Alter, das hat nichts mit meinem Auto zu tun. Digga, Bildschirm. Zu modern. Es ist nicht mal geschaltet, es ist Automat, das heisst absolut behindertensicher, dass auch ich damit fahren kann. Und ansonsten einfach geil. Ich bin jetzt daheim angekommen, das ist mein Zimmer ist ein bisschen messy. Auf jeden Fall muss ich in 3 Stunden beim Can sein. Und ihr wisst ja, ich wohne in Basel, der Can wohnt in St. Gallen. Wird knapp, aber wir fangen jetzt an zu packen. Es ist alles gepackt, es ist alles drin, es hat hier hinten sehr viel Platz für die Ski und alles, das ist perfekt. Und die Sonne scheint sogar noch ein bisschen. Merci vielmals, Seat, dass ihr mir das Auto für den Roadtrip zur Verfügung gestellt habt. Und dann war es Zeit, den Roadtrip wirklich zu starten. Und zwar bin ich von mir daheim aus von Basel-Land auf St. Gallen gefahren, den Django abholen. Hold me like you do. Love the way you move. But I wish you. Bist du da? Ja, ich bin unten. Ah, ich mach drauf. Jetzt ist gerade aufgegangen. Ja. Es ist an dem Freitag oben schon auf die 7 zu oben zugegangen. Ich hatte Can bei mir, wir waren komplett gewesen. Und dann sind wir eigentlich mal relativ planlos, wie wir das schon beim ersten Roadtrip gemacht haben, einfach losgefahren. Wir stehen hier am Rand der Straße und es leuchtet einfach das Logo auf dem Boden. Das sieht jetzt nice aus. Sieht schon nice Irgendwo aus. im Appenzell auf einem Street. Hey. So oben. Oh. Oh shit. Oh.
Ey, Can. Was? Das sieht mega geil aus. Eine Skipiste, komm, wir sliden mal runter. Also sind wir auch mal losgefahren und sind dann auf die gute Idee gekommen, dass wir bei unseren guten YouTube-Kollegen Saturday Sunday vorbeischauen. Die wohnen nämlich im Buchs. Das ist noch in St. Gallen an der Grenze gerade zu Liechtenstein. Und dann haben wir gedacht, gehen wir die doch einfach einmal überraschen. Es war ja keine richtige Überraschung. Wenn... Das sind Moves. Oh nein. Wir gehen jetzt Eingang zerstören mit Fötzeli. Los geht's! Was ist das für eine Gestalt? Aber die wohnen schon in so einem Luxusblock. Sie wohnen nicht hier. Fuck. Zweiter Versuch, richtige Adresse. So, wer kommt mit an? Oh yes. Oh yes. Nein! Hoi! Adrian, hast du etwas vor? Ja, nicht vor. Nicht? Oh oh. Was machen wir? So, komm jetzt. Hat das noch ein Ding? Nein! Nein, nein, hol uns! Nein, du Lusche! Oh, wie das geklebt hat! Und wie lustig das Ganze auch ausgesehen hat, so hätte ich mir Freitag oben nicht vorgestellt. Weil ich nämlich die Wohnung putzen. Immerhin wusste das, was er gemacht hat. Merci vielmals Saturday Sunday für die nette Gastfreundschaft. Dann sind wir also so auf die 10 zu oben wieder losgefahren, Richtung Liechtenstein. Ich selber bin noch nie in Liechtenstein gesehen und bin eigentlich noch recht gespannt gewesen, wie es in Vaduz aussieht. Digga, ich habe noch nie in meinem Leben, ohne Scheiß, so eine kleine Stadt gesehen. Ich glaube, Vaduz hat auch wirklich zu viel Geld für die ganze Welt. Die Stadt ist so klein, es ist nichts rumgelegen, es ist so schön gewesen. Und es ist so schön gewesen, dass wir gerade ein paar Vibes eincatchen für euch. Extra da safe so eine halbe Stunde durchgelaufen, okay, eine Viertelstunde. Haben da wieder so beim Schloss nice Shots taken. Es ist zu. Natürlich wohnt da wahrscheinlich der King von Vaduz drin so. Hallo? Grüezi! Grüezi! Wir sind zwei junge Filmer und wir wollten fragen, wir dürfen das Grundstück betreten zum Filmen. Na sicher nicht, um die Zeit sowieso gar nichts. Was meinen ihr eigentlich? Never looking back, we're running. And can't you have a little fun for a change? You've been running straight love through your veins. And all you wanna know is you got it. And don't say why you're sorry. Alter! Leute! Geht jetzt da runter? Nein! Oh shit! Nein! Bro! So sind wir mitten im Dunkeln vom Schloss wieder oben runtergelaufen zum Parkplatz, wo wir unseren Seat parkiert haben. Und dann haben wir nur gewusst, wir wollen auf St. Moritz. Es war dann mittlerweile auch schon 12 Uhr oben, dann haben wir das eingegeben und jetzt jemand angezeigt, 2 Stunden, also um 2 Uhr morgens sollten wir in St. Moritz sein. Kein Problem. Noch sind wir, also ich in dem Fall, weil nur ich fahren konnte, sind wir losgefahren. Haben wir Richtung Chur müssen, dann ist man links auf Richtung Klosters Davos zum Autoverlad gekommen. Nur das Dumme war, wir sind am 1 Uhr morgen bei dem Autoverlad angekommen und der hat dann logischerweise nicht mehr offen gehabt. Das heisst, wir haben das ganze Tal noch weiter hinterher fahren, bis wir dann zum Julienpass gekommen sind, etwa am 2 Uhr morgen. Dann sind wir am 2 Uhr morgen über den Julienpass drüber. Es war dunkel, der Can ist eingepennt. Draussen hat es einen Schneesturm gehabt. Es war wirklich so ein richtig nice Feeling, schön warm im Auto, ein bisschen chillige Musik los gehabt. Das war einfach nice gewesen. Dann sind wir also die Julia runtergefahren, sind auf St. Moritz gekommen, sind dann noch ein bisschen weiter gefahren und sind dann etwa am 3 Uhr morgen, wenn ich das noch genau weiss, sind wir auf so einem Parkplatz in Zuoz angekommen. Das ist so ein ganz kleines Dörfli dort und haben uns schon bereit gemacht zum Schlafen. Also wir haben im Auto pennen und kurz vor dem Einschlafen sind wir auf die glorreiche Idee gekommen. Wir kennen doch irgendjemanden, den wir mal an einem Festchen von Glanz und Gloria gesehen haben, der in Pontresina wohnt. Vielleicht ist ja die Person noch im Ausgang. Jessica heisst, sie haben mir ihr auf WhatsApp geschrieben, ob sie im Ausgang ist und ob wir sie irgendwie heimbringen können. Ich weiss nicht, wieso wir das dann machen wollen. Auf jeden Fall schreibt sie 10 Minuten später, ja voll, kommt mich irgendwo auf der Straße, irgendwo im Nitro abholen.
Das heisst, wir sind etwa um 20 ab 3 am Morgen sind wir wieder auf dem Parkplatz abgefahren, sind nochmal durch St. Moritz gefahren oder vielleicht ist es auch vor St. Moritz gewesen, ich weiß es nicht mehr ganz genau. Auf jeden Fall sind die dann dort irgendwo auf einer Strasse gestanden, zu 14 waren sie. Dann haben wir die aufgeladen und dann haben wir die 4 Leute heimbringen. Und Digga, das sind 4 Leute, die dort in der Nähe von St. Moritz wohnen, aber die Dörfer sind so weit auseinander. Zum Teil sind wir 10 Minuten, gefühlt 15 Minuten von Dorf zu Dorf gefahren und das sind Kollegen und das ist dort hinten einfach normal, weil sie so weit auseinander wohnen, das war noch lustig gewesen. Auf jeden Fall haben wir dann alle heimgebracht, haben dann zu dieser Jessica heim können schlafen. Merci vielmals, dank dir haben wir nicht im kalten Auto schlafen. Endlich sind wir etwa am 5 Uhr oben in Pontresina bei der Jessica daheim schlafen. Nur das Problem war, wir haben 2 Stunden später am 7 Uhr morgen schon wieder wollen bzw. müssen aufstehen, weil dann der Sonnenaufgang war und wir haben das mit unserer Drohne filmen. Sind wir also am 7 Uhr morgen 2 Stunden später aufgestanden, komplett müde, sitzen ins Auto, wollen die Drohne starten, Akku von der Drohne will nicht. Hat der Akku einfach nicht funktioniert. Nach ein bisschen ausprobieren und so hat es nicht funktioniert. Leider haben wir irgendwie nur ganz wenige Shots können machen. Sind dann auf jeden Fall auf St. Moritz zum Morgenessen. Morgen, es ist der Morgen, Tag 2. Wie viel haben wir geschlafen? Alter, 1,5 Stunden oder 2. 1,5 Stunden. Aber damit der Morgen gut starten kann, kann man da auch mal... Oh, wir sehen einfach in den Himmel. Und jetzt gehen wir auf St. Moritz. Let's go. Und schauen, was der Tag bringt. Aber bevor wir zum Morgenessen und ein neues Kabel für die Drohne zu kaufen, gibt es erstmal eine gediegene Runde Drifty Mifty. Und let's go! Im Auto fühlt sich schon ganz viel geiler an. Im Fall. Oh, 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 oh. Oh. Dude, also wir sind so am Slide. Wenn so weit ist, der endet. Wenn ich sage, der mein ist. Nee, Babe, das ist kein Geheimnis. Zu früh vor sie verschwendet. Wenn so weit ist, der endet. Wenn ich sage, Girl, der mein ist. Brauche dich nicht und ich gut für dich, nein. Baby, komm mit mir und du bist nicht mehr allein. Leck ist live, nur grüßt im Moment. Bro, die Zeit auf der Welt ist begrenzt. Brauche dich nicht und ich gut für dich, nein. Baby, komm mit mir und du bist nicht mehr allein. Leck ist live, nur grüßt im Moment. Bro, die Zeit auf der Welt ist begrenzt. Digga, sind die Vibes von St. Moritz nicht nice gewesen? Die sind nice gewesen. Wir haben dann dort also gemütlich zum Morgen gegessen, wir haben uns gestärkt, sie dann auch wach mittlerweile und haben das Gefühl gehabt, wir haben ja Snowboard dabei, wir haben ja Ski dabei, gehen wir doch Skifahren. Noch sind wir erst zum Skigebiet von St. Moritz, dort war es dann nicht zu teuer gewesen. Und dann hat uns noch die Jessica ein kleines Skigebiet bei Pontresina empfohlen. Dann sind wir wieder zurück zu Pontresina gefahren und dort war so ein kleiner Skilift gewesen und Digga, der Can und ich haben auf dem kleinen Hügel bei Pontresina einfach mal ein Ründchen geschreddet. Let's go! Alter, ist das Skifahren richtig nice gewesen. Nur bin ich langsam auch ein bisschen müde geworden, weil 2 Stunden schlafen und über 8-9 Stunden Auto fahren, das ist schon anstrengend auf so einem Roadtrip. Wir haben uns dann also auf den Weg zurück gemacht, somit ist unser Roadtrip dann auch langsam fertig gewesen. Es war wieder eine riesige Story gewesen. Das Mal haben wir viel mehr gefilmt das letzte Mal. Ich habe es richtig nice gefunden. Wirklich, merci vielmals, dass ihr mir den Seat Tarapco zur Verfügung gestellt habt. Das Auto ist wirklich perfekt für den Roadtrip. Merci vielmals. Meine Stimme ist weg. Das Gehirn ist weg. Das Hirn ist weg. Meine Ausdauer ist weg. Das Benzin ist gleich weg. Der Roadtrip ist gleich vorbei. Wir machen jetzt hier den Abschluss auf dem Julipass. Oben ist richtig schön hier. Das war der Trip mit dem Can. Wir haben irgendwie, wie viel ist das gewesen? Etwa 24 Stunden.
Ja. Und das Video, das ihr jetzt so gesehen habt, das ist alles in etwa 20 Stunden passiert. Das ist richtig nice. Das Auto hat gut funktioniert und vor allem gerade hier in den Bergen und auf dem Wasser läuft das Ding sehr gut. Dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Was sagt man? Peace. Peace. Und Blümli. mein Kollege der Ling, das ist ein Japaner. Wenn der Ling getrunken hat, ist dann der Breitling. Oh!